So, eigentlich wollte ich von zu Hause vor unserer Tour einen Pocketdamm für August machen. Hab das aber nicht mehr geschafft. Und jetzt halt der spontane Einfall, dass ich das hier mache, weil da hat sich eh nicht viel dran geändert. Außer, dass ich mittlerweile immer 2 Messer mit habe, heute sogar 3. So. Moment. So, das ist wie immer mein Rotzfahren. Die mache ich heute mal nicht auseinander und ein Stück Speck. Wir machen nämlich gerade Brotzeug. Mein Handy, Samsung, hat sich auch nichts geändert. Mein Schlüsselbund mit dem kleinen Classic und der Nightcore. Mein Fläschchen mit Arnika. Meine Geldbörse. Ja, Inhalt brauche ich jetzt nicht zeigen, da hat sich überhaupt nichts geändert, ist der gleiche Inhalt wie immer. Links habe ich noch Tabak. So, mein Kugelschreiber seit 2 Monaten, der Lamy, hat sich bewährt, ist relativ günstig. Was heißt relativ, der ist günstig. Was ich gut finde, ist halt der Clip, der ist so gefedert, weil ich mir den mit der Hundeleine oft aus der Tasche ziehe und dann brechen die schon mal ab. Ja, mein Klingelbeutel. Also links habe ich ja noch 2 Papiertaschentücher immer. Wenn ich eins benutzt habe, wird er getauscht. Mein Klingelbeutel, Einwegfeuerzeug, mein Victorinox Kompakt, das habe ich jetzt schon lange. Und ich glaube, das ändert sich auch nicht. So, als zweites Messer habe ich dann mittlerweile täglich mein Comrade mit. Ich weiß nicht, ich trage das gern, komme damit klar. Habe mich da auch an den Clip gewöhnt. Vielleicht ist das auch gut, dass er da einen Clip hat und ich das da reinklippen kann in die Hose. Ja, eine Hand kann ich ja nicht öffnen. Aber ihr kennt das ja eh. Dass da nicht 2 Messer im Hosensack rumfliegen. Deswegen habe ich immer nur 1 mitgenommen. Aber mit dem Clip, mit dem Comrade und der Kompakt so in der Hosentasche, das funktioniert sehr gut. So, und heute, wenn wir auf Wandertour sind, habe ich auch noch ein drittes Messer. Mein GEC Woodcock. Hatte ich ja letztes Mal auch. Da habe ich jetzt von einem kleineren, ich glaube Excelsior, ist das Etui, habe ich ja drüber getan, weil die Bolster, wenn ich die 3 Messer in der Tasche habe, dann verkratzen die. Das ist mir nämlich beim letzten Mal passiert. So, das ist mein Pocketdamm für August 2018. Gut, vielen Dank fürs Reinschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.